Mein eigener Merch. Alle Infos sitzen zum Merch. Ich bin gespannt, weil das Thema interessiert mich doch auch noch recht. Teifen wir doch einfach mal direkt da drin in das Thema. Mein eigener Merch, Infos, Nati Style. Let's go! Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Oh mein Gott, ich muss sagen, ich bin ein bisschen aufgeregt. Das wird ein anderes Video. Und zwar, vielleicht haben Sie den Titel schon gelesen, es geht um meinen eigenen Merch. Ja, es ist mein erster eigener Merch und ich bin so aufgeregt, ich bin richtig hyped. Ja, vielleicht haben Sie das letzte Video gesehen, dort war so ein bisschen der Trailer, dort haben wir das T-Shirt so ein bisschen genau anschauen und das ist halt so ein bisschen, keine Ahnung, vielleicht der erste Eindruck, den wir hatten. Ja, und sonst ist es dann nochmal in der Infobox, könnt ihr auch nochmal anschauen. Aber ja, in diesem Video werde ich jetzt mal so ein bisschen alle Infos geben, so rund ums T-Shirt, wie es entstanden ist, bla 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 bla, einfach alles. Und darum, ja, würde ich sagen, aber ich kann es nicht mehr, wir fangen einfach mit dem Video an. Let's go! So, ich würde sagen, wir fangen doch mal ganz am Anfang an. Und zwar, wie ist es überhaupt dazu gekommen, dass ich Merch mache? Und zwar, vielleicht wissen Sie die einen, das ist nämlich so wie ein 10.000, also 10.000 Abonnenten Special. Und das ist eigentlich so ein bisschen der Auslöser gewesen. Und zwar, mein Bruder hat schon länger einfach T-Shirts designt zum Spaß, hat auch schon ein paar verkauft und so. Aha, das habe ich gar nicht gewusst, dass der Bruder schon ein bisschen auf dem T-Shirt-Trip war mit Designs und so. Sehr, sehr geil, sehr wild. Und er hat mir schon immer gesagt, ja, wenn 10.000 Abonnenten hast, dann machen wir dann Merch und so. Und ich immer so ein bisschen, ja, haha, mal schauen dann. Und dann ist es halt dazu gekommen, ich habe 10.000 Abonnenten erreicht, was übel krass ist. Und eigentlich, wir müssen so dazu sagen, jetzt, es sind vielleicht, keine Ahnung wie, noch nicht so lange 10.000 Stutz. 10.000 Stutz? 10.000 Abonnenten auf unserem Kanal, so gefühlt. Also, auf unserem Kanal. Generell, die Schweizer Szene ist jetzt in der letzten Zeit sehr gewachsen und Nati hat mittlerweile schon 15.000 Abonnenten. Das ist schon wild. So. Und dann habe ich mal überlegt, okay, ja, ist das überhaupt eine Option? Sollte man da Merch machen? Ich meine, bei 10.000 Menschen ist das überhaupt gefragt? Und ich muss sagen, es hat sich immer mehr gehäuft, die Frage, machst du mal irgendwann Merch? Ich finde es mega nice und so. Und irgendwie, keine Ahnung, habe ich dann gedacht, ja okay, wir können es einfach mal probieren. Mal schauen, wie das Design könnte sein. Also weißt du, noch nicht gross, wir wollen jetzt ein Merch machen und jetzt fangen wir an mit dem Design, sondern halt einfach so ein bisschen, ich bin mit meinem Bruder angeguckt, wir haben so ein bisschen geschaut, was nice Designs könnten sein. Und ja, dann, keine Ahnung, ist es halt so ein bisschen so entstanden, ich mit meinem Bruder angeguckt, wir haben so ein bisschen Designs gemacht, haben es irgendwie mega nice gefunden plötzlich so, sind voll in den Flow gekommen. Und dann ist das Projekt irgendwie immer mehr gewachsen und auch immer mehr ernst geworden. Und ja, jetzt stehen wir da mit T-Shirts und genau. Ich würde jetzt mal so ein bisschen... Ich würde sagen, also ich feiere Merch auch, aber ich glaube, ich würde nicht so auf die Merch-Schiene gehen, sondern eben eher wie der Don hier. So ein bisschen eher in die Richtung so. Also in die Richtung ist jetzt... Einfach so wie Peso hier, wie eine eigene Marke, so mäßig. Einfach so in die Richtung. Das würde ich irgendwie machen. So, ja, darum so ein bisschen speziell etwas machen, ja. Ich zeige, wie es genau aussieht, beziehungsweise alles, was für eine Bedeutung hat, Prints und so. Das sieht so aus. Vielleicht haben Sie im Video schon gesehen und ich habe das selber an. Also von vorne sieht das so ein bisschen so aus. Das ist ein N und auf der anderen Seite ist es gespiegelt. Ja, ich habe ein paar Leute gesehen, dass es... wieso ist es nicht NS? Ja, wieso eigentlich nicht? Wieso ist es eigentlich nicht NS? Warum wohl? Hey, bist du schon mal in der Schule und hast Geschichte gegeben? Wieso ist das jetzt nicht NS? Heisst das echt Nothing Special? So wie deine Mom gestern im Bett? Oder heisst es einfach ist es mit ganz etwas anderem Schlimmem verknüpft in der Vergangenheit der Deutschen? Ich weiß es nicht. Natursekt! Ja, genau, so ist das. Und innen dran ist halt so ein bisschen blau, eigentlich das gleiche Muster wie hinten. Und ja, die Bedeutung ist halt einfach das N, halt Nati Style oder Nati, wie man es will nennen. Und ich habe einfach gedacht, es sieht ganz nice aus, wenn es einfach gespiegelt ist und nicht nur einfach ein N ist. Ich finde es halt nice bei T-Shirts, wenn es vorne so ein bisschen schlicht ist und hinten halt innen so ein bisschen etwas Grösseres, also innen so ein bisschen, das auf Backprint basiert ist, oder wie man dem sagt, keine Ahnung. Auf der Hinterseite sieht das Ganze so aus, ist jetzt schwierig zu zeigen. Und zwar sieht das hinten so aus, also der Backprint von dem Ganzen ist so ein bisschen wie... Erinnere mich bitte daran, Chat, ich muss nach dem Video so ultimativ schiffen. Ich habe so einen Druck auf der Blase. Wie soll man das sagen? Es sieht für mich aus wie so ein bisschen Koralle, also es erinnert mich so ein bisschen an Wasser. Und das finde ich noch mega nice. Und es ist halt so ein bisschen eine Mischung zwischen Blau und Lila, beziehungsweise Türkis und Lila. Ich finde das Gelddesign. Also ich erstaunt mich auch noch, dass sie so ein Foto gefunden hat oder eine die Lizenz dafür gekauft hat. Weil wenn man das einfach irgendwo vom Internet zieht oder so, darf man ja glaube ich gar nicht. Darum, ja. Aber sieht geil aus. Also ich finde es geil, die Farbkombi.
muss ich ganz ehrlich sagen, ich bin so auf so Violett und so, da fahre ich generell ab. Und das sind halt so ein bisschen meine 2 Lieblingsfarben. Also ich sehe in meinem Zimmer schon, es ist komplett violett. Und auch sonst, ich habe es vom Kleiderstil mega gern, wenn es so ein bisschen die 2 Farben sind. Ich habe zum Beispiel auch mehrere Jacken, die 2 Farben haben. Ich finde es einfach allgemein mega nice, die 2 Farben. Es erinnert mich irgendwie, keine Ahnung warum, auch so ein bisschen an die 80s. Und für die mich kennen, die wissen, dass ich 80er Jahre einfach mega feiere. Dann seht ihr da noch, was da drauf steht, und zwar Let's Go. Und hinten dran, das haben auch viele gefragt, was das ist. Das ist nicht IOK, sondern das heisst einfach 10K. Ja genau, das habe ich auch nicht gesehen am Anfang. Ja, zuerst gemeint, was ist das denn? IOK? Steve Aoki oder was? Weil es halt eben, wie gesagt, ein 10K Abo-Special ist. Und das Let's Go, vielleicht, wenn man meine Videos so ein bisschen folgt, dann weiss man, es ist wie so ein bisschen, ich habe das Gefühl, es ist wie so ein bisschen zu einem Insider geworden. Ja. Das Let's Go, wo am Anfang immer kommt, bevor dem Klatschen. Vor allem, wenn immer ein Gast bei mir ist, dann ist halt der Klatsch irgendwie so ein bisschen, wenn man es verkackt oder so. I don't know. Und ich finde es halt gleichzeitig noch irgendwie eine nice Message, weil es ist halt so Let's Go, Alter. Zieh einfach dein Ding durch. Ich habe das vor allem selber erlebt. Ich habe mega Mühe gehabt, ich hatte mega Angst gehabt, bevor ich mit YouTube angefangen habe. Wirklich, ich hatte so Angst gehabt, dass ich gehatet wird, gemobbt wird, alles Mögliche. Und ich habe einfach gedacht, let's go, jetzt fangst du einfach an. Und ich ja, also das mit dem Hate und mit dem Mobbing oder so, das ist natürlich ein Thema, dass wenn du anfängst mit YouTube und dann kommst du nicht gerade so professionell daher wie alle Leute, die es schon jahrelang machen, dann haben vielleicht eine deiner jungen, oft sehr, sehr jungen Gespänle ein Problem damit und finden es so scheiße oder haben so das Gefühl, ja, was macht jetzt der YouTuber, hat das Gefühl, sie gibt es besser oder was. Aber scheiß auf die Leute, wenn der Bock hat auf das, dann machen sie einfach. Ich habe gedacht, das passt irgendwie auch noch so ein bisschen zusammen so mit dieser Hintergrund-Message. Es muss niemand jucken, was andere für Meinungen haben, was andere denken, wenn andere haten so. Let's go, Alter, zieh deinen Shit durch, wenn du einen Traum hast, wenn du das willst machen, dann mach's einfach. Und es soll dich einfach niemand wegen irgendeiner dummen Meinung oder dummen Bemerkungen daran hindern. Und ich muss sagen, ich bin wahnsinnig glücklich, einfach mega zufrieden, weil es ist genau mein Style. Das ist genau das, was ich auch selber gerne anlege. Das ist genau mein Natti-Style, oder? Und so ein bisschen vom Schnitt, das ist einfach, ich bin mega zufrieden und ich hoffe, dass es euch auch gefällt. Beziehungsweise ich habe mega viele herzige Rückmeldungen bekommen. Ich muss sagen, ich bin so überrascht gewesen, weil keine Ahnung, das ist jetzt nicht so ein Schnitt, wo halt so jeder gerne hat. Ich habe das Gefühl, das ist mega Geschmackssache und keine Ahnung, ich bin mega überrascht gewesen und es hat mich so gefreut, dass es bei so vielen so gut ankommt. Und klar, es ist jetzt nicht bei jedem angekommen, aber das ist natürlich immer noch ein Kleidergeschmack. Also man kann nicht etwas produzieren, das nachher allen gefällt, das bin ich mir auch voll bewusst. So, jetzt kommen wir noch zu der Produktion und alle Infos über das Ganze, die sicher auch jetzt darauf gewartet haben. Und zwar, was mir bei der Herstellung sehr, sehr, sehr wichtig war, ist, dass es Bio und Fairtrade ist, also dass es sehr nachhaltig ist. Also das Shirt ist 100% Bio-Baumwolle und eben, es ist ja Fairtrade, also es ist nach dem SA 8000 Standard zertifiziert. Und natürlich ist es auch in der Schweiz produziert. Von der Qualität... In der Schweiz produziert? Oha, Digga. Nice. Oha, in der Schweiz produziert? Also vielleicht ist es in der Schweiz drauf geprintet worden, das kann sein. Aber dass es in der Schweiz produziert worden ist, oha, also nice. Her, muss ich sagen, ist eigentlich auch wirklich sehr, sehr hochwertig. So sieht zum Beispiel so der Kragen aus, vom Schnitt her und so. Der Print selber ist auch ein Textildruck, also es ist nicht ein Siebdruck, wo zum Beispiel, wenn es wäscht, dass es dann irgendwann verreist. Aber ja, es ist natürlich gleich ein Textildruck und wie es halt wie ein T-Shirt so ist, nicht jetzt mega heiß waschen, weil sonst wird halt der Print so ein bisschen weggehen und das wollen wir natürlich nicht. Was auch sehr viele gefragt haben, ist der Preis. Und das kann ich jetzt noch nicht bekannt geben, weil es ist halt immer noch so ein bisschen unklar wegen Versand und so, wegen Versandkosten, bla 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 bla. Aber das werdet ihr dann auf der Webseite finden, und zwar nattistyle.ch, die ist jetzt noch nicht online, aber wir sind halt noch so ein bisschen in der Bearbeitung, weil wir halt gerade Bilder neu gemacht haben und alles. Aber die wird demnächst auch online kommen, heisst, ihr könnt dann dort alles nachlesen, auch eben wegen Nachhaltigkeit und so, es wird alles auf der Webseite stehen. Und sobald sie online ist, werde ich das wahrscheinlich auch da auf YouTube und auf Instagram dann bekannt geben, also ja, wäre nicht schlecht, wenn mich abonnieren würde. Vielleicht müsst ihr damit rechnen, dass es jetzt nicht so billig ist, wie wenn ihr in C&A lauft und dort ein T-Shirt kauft. C&A? Wer geht schon ins C&A? Huch! Ich weiß doch nicht, wer ins C&A geht. Aber apropos, folge mir auf Instagram, @myloromani. Bester Account. Es ist halt wirklich nachhaltig, heisst 100% Bio-Baumwolle, Fairtrade. Es ist qualitativ sehr hoch. Es ist in der Schweiz produziert worden und halt eben, es ist ja selber produziert. Also alle Tische sind da bei mir und ich will die auch selber versenden und halt ich kann alles schauen und es ist halt hure viel Arbeit gewesen. Darum halt eben, ich hoffe, ihr habt da wie so ein bisschen Verständnis und ja. Und sie wollte ja im Endeffekt tatsächlich noch ein bisschen diese andere Monetenkneten machen, oder? Also, nee, ich weiß nicht,
Ich weiß ehrlich gesagt nicht, ob man weiss nicht, wie viel mit Profit da raus kann gehen. Vielleicht bei den ersten Drops und so noch nicht, weil du hast sehr viel Aufwand in den ersten paar Mal, wo du es machst. Aber nein, je mehr du es machst, desto weniger ist der Aufwand, desto höher kommt vielleicht der Profit. Das wäre schon geil, natürlich, den oder anderen Franken da rauszuziehen. Das wäre sicher cool. Möchte ich dir auf jeden Fall gönnen. Und ja, wäre nice. Was ich noch vergessen habe, von den Grössen her, es wird Grössen geben von XS bis XL. Und was ich noch unbedingt muss sagen vom Schnitt her, also ich habe extra wollen, dass es so ein bisschen oversized ist, weil das halt auch so mein Kleidergeschmack ist. Also ich sehe jetzt da zum Beispiel, das ist jetzt ein Ja, moin, man sieht haargenau, wie es geschnitten ist, weil sie es hier hat sie zusammengebunden. Ja, moin, man sieht haargenau, wie es geschnitten ist. Man sieht wirklich, es passt perfekt, Digga. Ich bin 1,68 Meter groß. Das heisst, wenn ich ein normales T-Shirt kaufen will, das ich so ein bisschen oversized in diesem Schnitt will haben, will ich vielleicht so ein M kaufen oder so. Also schaut, wenn ihr jetzt den Schnitt zum Beispiel nicht unbedingt oversized wollt, dann kauft ihr nur ein kleiner, und wenn ihr es oversized wollt, dann kauft ihr es genau so. Ausser wenn es ultra oversized hat, dann könnt ihr nur eine größer kaufen. Aber eben, ich kann halt beim Schnitt so ein bisschen wählen, dass es oversized ist, dass es vielleicht ein bisschen da über die Ärmel geht, weil ich das halt einfach viel, viel nicer finde und halt eben auch mein eigener Geschmack ist. Das T-Shirt ist, by the way, für alle Geschlechter, also nicht einfach nur für Mädchen. Mein Bruder hat zum Beispiel auch so ein Shirt, Can hat auch so ein Shirt. Darum ja, es könnt eigentlich alle Geschlechter kaufen. Ich nicht, oder was? Noch ein bisschen geier, oder? Jetzt ist natürlich noch die Frage, wann und wo man das Ganze kaufen kann. Und zwar kommt am 4. Mai 2020, am 12.00 Uhr wird es den Drop geben, und zwar auf nattystyle.ch. Wie gesagt, eben, die Webseite ist jetzt noch nicht online, aber ich will es dann verkünden, wenn sie online wird sein. Und halt eben, ich weiss jetzt nicht, wie lange es wird gehen, dass man so ein Shirt kaufen kann. Weil es hat nur eine gewisse Anzahl an Shirt, heisst halt, es hat so lange es hat. Und ich kann halt überhaupt nicht sagen, wie lange das wird gehen, ob überhaupt alles verkauft wird. Ich kann es wirklich gar nicht sagen. Aber wenn ihr auf safes T-Shirt wollt, dann würde ich einfach am 4. Mai 2020 um 12.00 Uhr online sein und dann es kaufen. Vom Verkauf her und alles, es ist... Sicher, ich bin mir schon jetzt fast sicher, dass es sold out wird sein, relativ schnell. Weil die Natti hat so eine heftige Reichweite und so eine heftige Community. Safe ist das ausverkauft innerhalb von ein paar Minuten. Es ist nur in der Schweiz kaufbar, man kann es nur in der Schweiz kaufen. Zahlen kann man momentan mit PayPal oder Kreditkarte. Ich weiss nicht, ob noch mehrere Möglichkeiten dazu werden kommen. Ich will jetzt mal nichts versprechen. Ich muss ganz ehrlich sagen, dass halt, es ist schon nice, die Zahlungsmethode, aber oftmals sind die Leute auch gerne einfach so, Rechnung nicht, das ist, weißt, also ihr müsst euch das so vorstellen, dass wenn ich jetzt zum Beispiel Merch würde produzieren, dann ist Rechnung von mir, ich einfach jedes Mal das Risiko, weil wenn jemand nicht zahlt oder so, musst du Mahnungen schicken und so weiter und so fort, sogar bis gefühlt Betriebung und so fort, das wäre wirklich scheiße, Pain und Abfuck. Darum wäre vielleicht Twint noch eine Option, wo die meisten wahrscheinlich auch jetzt bei mir im Chat, die meisten haben Twint und das ist noch ein Ehrenbruder. Aber ja, zumindest jetzt mal ist safe PayPal und Kreditkarte. Ja, ich muss sagen, ich bin mega hyped. Es ist eine Mischung zwischen Angst und Freude und aufgeregt sein. Ich kann es irgendwie noch gar nicht richtig glauben, dass das wirklich passiert. Und ich kann einfach nochmal ganz fest Danke sagen, dass es überhaupt möglich ist, dass es so viele Leute draussen gibt, die sich irgendwie auch freuen, die sich vielleicht auch eins kaufen, die mich auch allgemein täglich verfolgen und unterstützen und mir so viel Liebe schenken. Und euch wäre das Ganze einfach gar nie möglich geworden. Wer mich auch noch unbedingt Danke sagen ist am Sedi, der eben das ganze Design mit mir gemacht hat und so ein bisschen bei allem geschaut hat, mit T-Shirts Ehrensedi. Bestellen und Versand, bla bla bla. Und auch am Can, der auch viel gemacht hat. Wie man das Ganze macht mit Merch und so, da hat er allgemein ein bisschen mehr Ahnung als ich. Und halt auch sonst, er hat Fotos gemacht, die auf der Webseite sind, die bei mir dann auf Insta werden kommen. Und natürlich auch das hammer-nice Video, das am Sonntag ist online gekommen. Und auch meine Eltern, die mich halt wirklich auch unterstützen bei dem, die voll dabei sind, die auch ein bisschen helfen und so. Der Nattis Mutter, Legende! Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Gebt doch einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Und vergesst nicht, mich zu abonnieren. Und was kann man noch sagen? Die Glocke aktivieren. Und ich muss sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Ja, eben, gebt auf jeden Fall ein Like in den Natti. Checkt ihr das Merch aus, wenn er online kommt. Also, ich bin auf jeden Fall gespannt auf den Nattis Merch. Und werde dann wahrscheinlich mir Roina ziehen, wenn es mir nicht schon davor schickt.